Im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich, unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich, unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich, unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich, unser. Heilige Maria. Bitter für uns. Heilige Gottesgebärerin. Bitter für uns. Heilige Jungfrau der Jungfrauen. Bitter für uns. Mutter Christi. Bitter für uns. Mutter der göttlichen Gnade. Bitter für uns. Du reinste Mutter. Bitter für uns. Du keucheste Mutter. Bitter für uns. Du unversehrte Mutter. Bitter für uns. Bitter für uns. Du unbefleckte Mutter. Bitter für uns. Du liebenswürdige Mutter. Bitter für uns. Du wunderbare Mutter. Bitter für uns. Du Mutter des guten Rates. Bitter für uns. Du Mutter des Schöpfers. Bitter für uns. Du Mutter des Erlösers. Bitter für uns. Du weiseste Jungfrau. Bitter für uns. Du ehrwürdige Jungfrau. Bitter für uns. Du lobwürdige Jungfrau. Bitter für uns. Du mächtige Jungfrau. Bitter für uns. Du gütige Jungfrau. Bitter für uns. Du getreue Jungfrau Bitter für uns Du Spiegel der Gerechtigkeit Bitter für uns Du Sitz der Weisheit Bitter für uns Du Ursache unserer Freude Bitter für uns Du geistliches Gefäß Bitter für uns Du ehrwürdiges Gefäß Bitter für uns Du vertreffliches Gefäß der Andacht Bitter für uns Du geheimnisvolle Rose Bitter für uns Du Turm Davids Bitter für uns Du Elfenbeinerner Turm Bitter für uns Du goldenes Haus Bitter für uns Du Arsche des Bundes Bitter für uns Du Pforte des Himmels Bitter für uns Du Morgenstern Bitter für uns Du Heil der Kranken Bitter für uns Du Zuflucht der Sünder Bitter für uns Du Trösterin der Betrübten Bitter für uns Du Hilfe der Christen Bitter für uns Du Königin der Engel Bitter für uns Du Königin der Patriarchen Bitter für uns Du Königin der Propheten Bitter für uns Du Königin der Apostel Bitter für uns Du Königin der Märtyrer Bitter für uns Du Königin der Bekenner Bitter für uns Du Königin der Jungfrauen Bitter für uns Du Königin aller Heiligen Bitter für uns Du Königin ohne Makel der Erbsünde empfangen Bitter für uns Bitter für uns Du Königin in den Himmel aufgenommen Bitter für uns Du Königin des Heiligen Rosenkranzes Bitter für uns Du Königin des Friedens Bitter für uns Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Verschone uns, o Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erhöre uns, o Herr Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt Erbarme dich, unser Bitter für uns, o heilige Gottesgebärerin Auf, dass wir würdig werden Der Verheißungen Christi Lasset uns beten Wir bitten dich Herr unser Gott Gib, dass wir deine Diener uns ständiger Gesundheit des Leibes und der Seele erfreuen und dass wir durch die glorreiche Fürsprache der seligen, allzeit reinen Jungfrau Maria von der Trübsal dieser Zeit befreit werden und die ewige Freude genießen dürfen Durch Christus, unseren Herrn Amen Gelobter Jesus Christus In Ewigkeit, Amen Amen